Die Zeller Seefeste. Da gibt es so viel zu sehen, zu hören und zu erleben. Frühschoppen, Livemusik, spektakuläre Darbietungen zu Land, in der Luft und am Wasser, ein imposantes Klangfeuerwerk und vieles mehr. 30 Sekunden reichen nicht aus, um alle Höhepunkte aufzuzählen. Aber am besten, ihr überzeugt euch selbst. Herzlich willkommen beim Trachtenseefest am 16. Juli und beim Sportseefest am 6. August in Zell am See, Kaprun. Programmdetails unter www.zellerseefest.at www.zellerseefest.at